Heute sehen wir uns eine Basisbreitenregelung für ein Stereosignal mit einem Vierfach-Operationsverstärker an. Was ist das und wie funktioniert sie? Wir können räumlich hören bzw. Schall dadurch lokalisieren, dass der Schall unsere beiden Ohren nicht gleichzeitig erreicht. Mit der Einführung der Stereophonie konnte man diesen Raumklang auch elektronisch übermitteln. Es werden zwei Kanäle übertragen, einer für das linke und einer für das rechte Ohr. Um den Klang möglichst natürlich zu reproduzieren, braucht man zwei Lautsprecher, die in einem gewissen Abstand voneinander stehen müssen. Den Abstand nennt man Basisbreite. In kleinen Räumen ist es aber nicht möglich, die Lautsprecher im idealen Abstand aufzustellen und der Raumklang geht teilweise verloren. Mit unserer kleinen Schaltung verändern wir die Basisbreite virtuell. Sie lässt sich stufenlos von 0 bis Überbreite einstellen. 0 bedeutet keine Rauminformation mehr, also Mono. Bei Überbreite wird der virtuelle Abstand der Boxen größer und damit auch die Raumgröße. Wie funktioniert die Schaltung? Die beiden Kanäle gehen zunächst auf einen Addierer und einen Subtrahierer. Es entsteht ein Signal links plus rechts und die Zusammenschaltung beider Kanäle ist nichts anderes als ein Monosignal. Das Differenzsignal enthält nur die Seiteninformation, also nur das, wodurch sich die beiden Kanäle unterscheiden. Wir haben aus dem Links-Rechts-Signal ein MS-Signal gemacht. Im zweiten Schritt werden die Signale wieder addiert und subtrahiert. Aus der Summe des M- und S-Signals wird wieder der linke Kanal und aus der Differenz der rechte. Mit dem Potentiometer wird die Verstärkung des Seitensignals eingestellt. Bei einer Verstärkung von 0 fehlt die Seiteninformation und übrig bleibt das Monosignal. Je mehr das Seitensignal verstärkt wird, umso stärker wird der Raumklang und der Abstand der Boxen wird scheinbar vergrößert. Und so hört sich das Ganze an. Ich hoffe, der kleine Tipp hat euch gefallen und vielleicht probiert das ja selbst mal aus. Wir sehen uns dann hoffentlich morgen wieder.